Hier ist Dani Felber mit einer ganz persönlichen Nachricht im Auftrag von der Terz-Stiftung. Liebe Frau von Vera, wir wünschen ganz schöne Weihnachten und ein gesundes 2021. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero Anno y Felicidad. We want to wish you a Merry Christmas. We want to wish you a Merry Christmas. We want to wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Joyeux Noël, Merry Christmas. Frohe Weihnachten.